Guten Abend, Lernender. Ich bin hier, um dich auf deiner Reise in das Land der Träume zu begleiten, indem ich dir eine ruhige Geschichte erzähle. Eine Geschichte über die Magie des Waldes. Höre gut zu, sauge die Wörter auf, und ich verspreche dir, wenn du morgen aufwachst, wirst du ganz neue Wörter sprechen können. Schließe die Augen und lausche meiner Stimme. Die Nacht ist weich und dunkel. Ich wandere langsam durch den stillen Wald. Meine Schritte sind leise auf dem weichen Moos. Über mir flüstern hohe Kiefern im schwachen Wind. Der Himmel zeigt milde Sterne zwischen den Ästen. Ich atme tief ein. Die Luft riecht nach Harz und alter Erde. Vor mir liegt eine kleine, offene Lichtung. Hier will ich heute rasten. Ich sehe einen umgestürzten Baumstamm am Rand. Er ist trocken und perfekt als Sitz. In der Mitte liegt schon etwas altes Holz. Vielleicht hat hier jemand früher ein Feuer gemacht. Ich lächle und lege meinen Rucksack ab. Du bist direkt hinter mir. Ich drehe mich zu dir und nicke sanft. Willkommen, Freund. Der Wald empfängt uns beide mit Frieden. Setz dich zu mir, wenn du möchtest. Ich beginne ein kleines Feuer zu bauen. Ich sammle trockene Zweige vom Boden. Du hilfst schweigend. Wir legen die Zweige vorsichtig aufeinander. Dann zünde ich ein kleines Stück Birkenrinde an. Eine sanfte Flamme tanzt und wächst langsam. Bald knistert das Feuer leise, wie leiser Regen. Das Licht malt warme Muster auf unsere Gesichter. Ich setze mich und breite eine Wolldecke aus. Sie ist weich, dick und riecht nach Zuhause. Du darfst dich auf die Decke legen. Spür die Wärme des Feuers an deinen Füßen. Ich nehme meinen kleinen Topf aus dem Rucksack. Mit etwas Wasser und Kräutern koche ich Tee. Der Duft von Minze und Kamille steigt auf. Er mischt sich mit dem Geruch von Holz und Harz. Du atmest tief ein und lächelst leicht. Deine Schultern sinken ein Stück nach unten. Es ist gut, hier zu sein, sagst du leise. Ich nicke und höre das sanfte Rauschen der Blätter. Der Wind zieht langsam über die Lichtung. Er klingt wie ein fernes, ruhiges Meer. Eine Eule ruft in weiter Entfernung. Ihr Ruf ist tief und friedlich. Ich schenke dir eine Tasse heißen Tee. Du hältst sie mit beiden Händen. Die Wärme zieht bis in deine Finger. Langsam trinken wir und schweigen. Keine Eile, kein Ziel für diese Nacht. Nur das Feuer, der Tee und unser Atem. Ich sehe, wie deine Augen schwerer werden. Die Flammen spiegeln sich darin wie kleine Sterne. Meine Stimme wird leiser, weicher. Lass los, Freund. Hier bist du sicher. Die Nacht passt auf uns auf. Der Wald kennt uns und schützt uns. Lege deinen Kopf auf die weiche Decke. Schließe die Augen, wenn du magst. Höre das leise Knacken des Holzes. Jeder Funke sagt, alles ist gut. Spüre den weichen Boden unter dir. Er trägt dich sanft wie eine Wolke. Ich atme langsam mit dir zusammen. Ein Atemzug hinein, einer hinaus. Gleichmäßige Ruhe füllt die Lichtung. Die Sterne wandern ruhig über den Himmel. Doch du musst sie nicht sehen. Du darfst nur fühlen und hören. Mein Feuer brennt für uns beide. Seine Wärme umhüllt dein Herz. Ich flüstere leise weitere Worte der Ruhe. Sie gleiten wie Federn in die Nacht. Nimm sie an, wenn du willst. Lass sie in deine Träume wandern. Der Tee wird langsam kühl. Das ist in Ordnung. Die Zeit steht heute nicht im Mittelpunkt. Nur Ruhe, Wärme, Freundschaft. Der Wald atmet langsam mit uns. Seine Blätter wiegen sich sanft im Wind. Jeder Laut klingt wie ein ruhiger Herzschlag. Ich schaue in die Dunkelheit zwischen den Stämmen. Dort funkeln winzige Glühwürmchen, kleine grüne Lampen im Schatten. Sie bewegen sich langsam, fast wie Gedanken, die einschlafen. Du folgst meinem Blick und lächelst. Dein Gesicht ist weicher als vor einer Stunde.
Müdigkeit wird jetzt zur Ruhe, nicht zu Last. Ich spreche leise weiter, damit der Strom der Worte dich trägt. Stell dir vor, jeder Atemzug ist wie ein Blatt, das auf den Boden sinkt. Es landet ohne Lärm, ohne Mühe. So darf auch dein Tag jetzt landen und still werden. Ich erzähle dir von einer Zeit, als der Wald noch jünger war. Damals konnten Tiere und Bäume Worte tauschen. Kein Mensch hörte zu, doch der Mond verstand jedes Gespräch. Einmal trat ein junger Hirsch an eine alte Tanne heran. Seine Schritte waren vorsichtig, als wollte er den Boden nicht wecken. Der Hirsch fragte, wohin er im Frühling ziehen solle. Die Tanne rauschte lange, ihre Worte waren tief wie Erde. Sie sagte, folge dem Duft der ersten Blumen, dann findest du Wasser und frisches Gras. Der Hirsch nickte dankbar und verschwand zwischen Farn und Licht. Ich sehe dein ruhiges Gesicht, während ich diese Geschichte teile. Vielleicht hörst du in der Ferne ein ähnliches Rauschen. Vielleicht spricht dort eine Kiefer mit dem Wind. Alles hier ist sanfte Sprache, auch wenn sie lautlos bleibt. Lass diese Idee in dich sinken. Jeder Funke des Feuers sagt Ja. Ja zu Frieden, ja zu Nacht, ja zu deinem Schlaf. Du musst nichts halten, nichts denken, nichts planen. Deine Augenlider sind schwer, doch angenehm schwer, wie eine warme Decke über Träumen. Hör auf deinen Atem. Er fließt ruhig, gleichmäßig, sicher. Merkst du, wie der Boden leicht vibriert? Das ist das Herz des Waldes. Es schlägt tief unter Wurzeln und Steinen, langsam, stark, freundlich. Jeder Schlag sagt, du bist willkommen. Dein Körper hört zu und lässt los. Vielleicht siehst du hinter deinen geschlossenen Lidern grüne Wellen, ruhige Linien, sanftes Gold. Das ist gut. Lass Farben kommen und gehen, wie Wolken. Ich bleibe hier, halte die Wache, füttere das Feuer, zähle Sterne. Du darfst weiter sinken, tiefer, leichter. Der Wald hält dich, der Wind deckt dich zu, die Dunkelheit sinkt leise. Es gibt keine Eile, keine Pfade morgen, nur Ruhe jetzt. Wenn Gedanken kommen, stelle sie wie kleine Boote auf einen Fluss. Sie treiben weg in die Nacht, ohne Spuren, ohne Gewicht. Du bleibst hier, warm, geborgen, frei. Ich flüstere noch ein letztes Bild. Eine Lichtung voller blauer Blumen unter Morgennebel. Sie wartet irgendwann auf dich. Doch jetzt schläfst du. Genau hier, genau heute. Atme noch einmal tief, dann lass die Luft sanft gehen. Alles wird leichter, weicher, stiller. Die Flammen tanzen langsam. Der Rauch riecht nach Kiefer und Süße. Wolken aus Träumen steigen mit dem Rauch empor. Ihre Formen lösen sich auf wie Gedanken im Schlaf. Ich sitze dicht bei dir, bewache die Nacht. Deine Hand liegt ruhig neben dir. Ich bedecke sie mit einem Stück Decke. Wärme bleibt. Stille bleibt. Und du gleitest weiter hinab in süße Tiefe. Ruhig, sicher, geliebt. Das Feuer knistert weiter, doch die Nacht wird noch stiller. Ich höre, wie Funken leise in den Himmel steigen. Jeder Funke trägt eine kleine Geschichte aus Licht. Ich flüstere diese Geschichten, damit du tiefer träumen kannst. Hör zu, Freund, und lass die Worte wie Wasser fließen. Unter unserem Lager liegt dicker, weicher Moos. Moos speichert alte Erinnerungen des Waldes in grünen Kissen. Wenn du still bist, kannst du sie vielleicht erahnen. Schließe die Augen noch fester und lausche nach innen. Dort singen winzige Stimmen, weich wie Morgentau. Sie erzählen vom ersten Regen des Jahres. Sie erzählen von jungen Pilzen, die vorsichtig aus der Erde blicken. Du atmest langsam, dein Brustkorb hebt sich ruhig. Jeder Atemzug streichelt das Moos und bedankt sich. Das Moos antwortet mit sanfter Kühle unter deiner Decke. Ich erinnere mich an eine alte Legende über leuchtendes Moos. Es war in Nächten ohne Mond höchst willkommen.
Die Tiere nutzten das Licht, um jungen Bäumen den Weg zu zeigen. Einmal führte glühendes Moos einen kleinen Dachs zum Wasser. Er war durstig nach einem langen Tag im Unterholz. Das Moos schimmerte wie Sterne auf dem Boden. Der Dachs folgte dem sanften Pfad, Schritt für Schritt. Am Ende fand er einen stillen Bach zwischen Farnen. Er trank, dankte und schlief dann sicher in einer Höhle. So erzählt das Moos noch heute von Freundschaft und Führung. Ich streiche sanft über den Boden neben dir. Die Oberfläche ist kühl, doch darunter pulsiert Leben. Manchmal glimmt ein grüner Punkt auf und verschwindet wieder. Vielleicht hast du dieses feine Leuchten schon mit geschlossenen Augen gesehen. Es begrüßt dich, zeigt, dass Träume hier willkommen sind. Lass deine Gedanken wie weiches Moos werden, grün und still. Gedanken müssen heute nichts festhalten, nichts beweisen. Sie dürfen sanft nachgeben wie Äste im Wind. Spürst du, wie jede Zelle leichter wird? Das ist die Kunst des Schlafes, langsam und freundlich. Ich lege noch einen kleinen Ast ins Feuer. Er fängt schnell, doch brennt mit ruhigem, tiefem Rot. Rotes Licht tänzelt auf deinem geschlossenen Gesicht. Es sieht aus wie Morgensonne auf ruhigem Wasser. Ich lächle und atme mit dir im selben Takt. Einatmen, sanfte Pause. Ausatmen, leere Pause. Der Wald hört dieses leise Muster und antwortet. Antworten kommen als wehende Zweige hoch über uns. Die Zweige flüstern: Schlaf, ruh dich, vertrau. Ich wiederhole leise, damit deine Träume es hören. Schlaf, ruh dich, vertrau der Nacht und dir selbst. Du sinkst tiefer in das grüne Kissen des Waldes. Sogar die Sterne über uns blinken jetzt seltener. Sie gönnen dir Dunkelheit, damit Träume wachsen. Und so gleitest du weiter in die weiche Stille. In der Ferne murmelt ein Bach, leise wie ein glücklicher Gedanke. Sein Klang rollt durch das Tal und erreicht uns wie Seide. Wasser, Erde, Feuer, Luft, alle Elemente sind Freunde. Sie halten gemeinsam deine Träume in einem Kreis aus Licht. Ich puste vorsichtig in die Glut und lasse sie neu aufglimmen. Die Flammen antworten mit einem tiefen, summenden Ton. Dieser Ton fühlt sich an wie Herzschlag der Erde. Ich schließe kurz die Augen und danke der Nacht. Sie schenkt uns Schutz, Dunkelheit und goldene Funken gleichermaßen. Mit Dank lege ich meine Hand auf dein Herz. In dieser sanften Nacht beginne ich eine neue Geschichte für dich. Sie handelt von sprechenden Steinen, tief im Herzen des Waldes. Stell dir einen breiten Fluss aus Mondlicht vor, der über graue Felsen gleitet. Diese Felsen atmen langsam wie alte Schildkröten. Ihre Stimmen sind tief, weich und freundlich. Ich hörte sie einmal, als ich ganz still am Wasser saß. Die Steine sangen von Zeit, die wie Wasser fließt, niemals schnell, niemals laut. Sie erinnerten mich daran, dass jedes Herz im eigenen Rhythmus schlägt. Auch deins darf jetzt seinen leisesten Takt finden. Lausche kurz in dein Inneres. Spürst du den ruhigen Puls? Er ist wie das Lied der Steine. Ich erzähle weiter. Eines Abends kam eine weise Eule zu den Steinen. Ihr Gefieder glänzte silbern im Mond. Sie suchte Rat, weil ihr junger Flügel müde war. Die Steine lauschten lange und antworteten in sanften Wellen von Klang. Sie sagten: Ruh dich, kleiner Vogel, und vertrau der Nacht. Dein Flügel wird heilen, wie Wasser einen Stein umarmt. Die Eule schloss ihre Augen und legte den Kopf auf einen warmen Fels. Dort schlief sie tief bis zum Morgengrau. Als sie erwachte, war der Flügel leicht und stark zugleich. So lehren die Steine Geduld und Vertrauen. Vielleicht brauchst auch du heute diese leise Lehre. Lass die Worte wie kühles Wasser über deine Gedanken fließen. Nimm nur das, was dir gut tut. Lass alles andere weiterziehen. Ich lege einen neuen Scheit ins Feuer. Er knackt kurz
und glüht dann ruhig rot. Sein Duft mischt sich mit frischer Nachtluft. Du atmest tief ein, dann sanft aus. Jeder Atemzug klingt wie eine kleine Welle am Fluss der Steine. Dein Körper wird schwer wie Granit, doch dein Geist bleibt hell wie Mondlicht. Dieser Zustand ist sicher, friedlich, genau richtig. Vor uns tanzt ein Funke hoch und verschwindet. Stell dir vor, er trägt deine letzte Sorge fort, weit hinaus in den Himmel. Du musst nichts festhalten. Alles ordnet sich leise. Ich höre den Fluss in der Ferne. Sein Summen ist stetig, doch fließend. So darf auch dein Traum gleich fließen, weich und klar. Vielleicht begegnet dir im Traum die Eule, stark und doch sanft. Vielleicht ruhst du auf warmem Stein unter Sternen. Wo immer dein Traumweg hinführt, er bleibt sicher und hell. Ich verspreche, das Feuer brennt weiter, bis der Morgen kommt. Jetzt schenke ich dir noch einen Schluck warmen Tee. Seine Kräuter schmecken mild und freundlich. Die Tasse ist leicht in deiner Hand. Trinke langsam. Spüre die Wärme in deinem Bauch. Dann lege dich wieder zurück und schließe sanft die Augen. Die Steine singen leise, das Feuer summt, der Wald atmet. Alles ist in ruhiger Harmonie. Du darfst gleiten, tiefer, weiter, sicher. Jeder Herzschlag wird langsamer, jeder Muskel lockert sich. Die Nacht deckt dich zu wie ein dunkles Samttuch. Sterne funkeln darüber wie stille Freunde. Ich bleibe hier, halte Wache, erzähle leise Geschichten. Meine Stimme wird sanfter, Wörter werden seltener, Pausen länger. Bald hörst du nur dein Atmen und ferne Wasserlieder. Lass dich tragen, du ruhiger Reisender. Deine Nacht ist sicher, dein Schlaf willkommen. Ich wünsche dir Frieden im Herzen und Licht im Traum. Gute Nacht, Freund. Schlaf sanft, schlaf tief, schlaf leicht. Der Wald bleibt still, doch ein leiser Klang ruft uns nun. Es ist das Murmeln eines nahen Baches, klar und freundlich. Ich stehe langsam auf und reiche dir die Hand. Komm, wir gehen nur wenige Schritte, ganz ohne Eile. Das Feuer hinter uns brennt weiter, sicher und treu. Wir treten auf weiches Moos, das unter den Sohlen nachgibt. Jeder Schritt ist sanft wie ein Kuss auf die Erde. Bald sehen wir silbernes Wasser zwischen dunklen Wurzeln glitzern. Der Bach fließt ruhig, als erzähle er alte Schlaflieder. Ich knie mich hin und berühre das kalte, klare Nass. Es fühlt sich frisch an, doch nicht wachmachend, eher beruhigend. Du hockst dich neben mich, deine Augen halb geschlossen. Hörst du das stete Rauschen? Es klingt wie tiefer Atem der Nacht. Ich flüstere eine Geschichte, die der Bach mir einst erzählte. Vor vielen Äonen war dieses Wasser reines Sternenlicht. Es suchte einen Platz, um auszuruhen, fern vom Himmel. Die Erde öffnete einen Pfad und lud das Licht ein. Aus Licht wurde Wasser, das jetzt sanft durch das Tal gleitet. Deshalb funkelt jeder Tropfen wie eine kleine Galaxie. Tiere kamen und tranken, wurden stark, blieben freundlich. Sogar die Steine dankten, indem sie rund und weich wurden. Der Bach lachte leise und schenkte allen Wesen ruhige Gedanken. Ich fülle meine hohle Hand mit Wasser und biete es dir an. Du nimmst einen kleinen Schluck, kühl und süß zugleich. Das Wasser fließt weiter, es hält nichts fest, doch verliert nichts. Genauso darfst du deine letzten Gedanken ziehen lassen. Stell dir vor, jeder Gedanke ist ein Blatt auf der Oberfläche. Der Strom nimmt das Blatt, trägt es um eine Biegung, lässt es davon. Bald ist die Fläche wieder klar und offen für Sterne. Dein Geist darf so klar sein wie diese sanfte Strömung. Ich erzähle dir von einem kleinen Fuchs, der hier einst träumte. Er legte sich ans Ufer und sah sein Spiegelbild tanzen. Das Wasser zeigte ihm nicht nur sein Gesicht, sondern auch sein Herz.
Es flackerte wie rotes Herbstlaub im klaren Spiegel. Der Fuchs verstand, dass er mutig war, auch wenn er klein war. Mit diesem Wissen schlief er ein, sicher und zufrieden. Vielleicht zeigt dir das Wasser nun ebenfalls etwas Schönes. Schau kurz hinein, selbst mit müden Lidern kannst du Licht erkennen. Siehst du die Sterne, die sich sanft auflösen im Fluss? Das sind deine Wünsche, schon fast erfüllt, schon fast Ruhe. Ich breite unsere Decke nah am Ufer aus, weich und warm. Du darfst dich hinlegen, den Kopf nah am Murmeln des Wassers. Der Klang massiert sanft deine Schläfen, beruhigt jeden Muskel. Ich setze mich daneben, meine Hand ruht leicht auf deinem Arm. Wir lauschen gemeinsam, bis die Welt fast lautlos wird. Deine Atmung geht tiefer, langsamer, passt sich dem Rhythmus an. Einatmen wie ein Wellenkamm, ausatmen wie sanfter Rückfluss. Ich summe leise eine Tonfolge, die fast wie das Bachlied klingt. Du nickst leicht, vielleicht schon halb in Traumland. Lass dich weitertreiben, geliebter Wanderer. Ich halte die Wache. Der Bach hält die Melodie. Die Nacht hält den Raum. Bald bist du schwerelos, wie Wasser, das sich trägt. Schlaf, Freund. Der Fluss der leisen Träume umarmt dich jetzt. Wir kehren langsam vom Bach zurück zum Feuer. Die Glut empfängt uns mit ruhigen roten Augen. Ich lege noch einen leichten Ast hinein. Er zündet leise und gibt goldenen Funken. Du setzt dich wieder auf die Decke und atmest tief. Dein Blick ist entspannt, fast schon schlafend. Ich beginne von den ältesten Bäumen zu erzählen. Diese Riesen stehen weiter nördlich, wo das Tal breiter wird. Ihr Holz ist dunkel, ihr Harz riecht süß. Man sagt, sie träumen jeden Winter denselben Traum. Es ist ein Traum von sonnigen Tagen vor uralter Zeit. Damals konnten sie ihre Äste wie Finger bewegen. Sie malten Muster in den Himmel und sangen tiefe Choräle. Die Tiere lauschten ehrfürchtig und fanden darin Rat. Einmal, so berichten Eichelhäher, kam ein alter Bär zu ihnen. Sein Fell war grau, sein Herz müde. Er fragte, wie man Frieden im letzten Winter findet. Die Bäume rauschten langsam, ließen Zapfen fallen, die wie kleine Glocken klangen. Sie sagten: Atme den Schnee, schmecke die Stille, dann wirst du ruhig sein. Der Bär lächelte, dankte und verschwand zufrieden in der weißen Weite. Wenn ich an diese Szene denke, spüre ich dieselbe Ruhe in mir. Ich nehme deine Hand und lege sie auf einen kleinen Kiefernzweig. Fühlst du das Harz, warm und klebrig, nach Sonne duftend? Lass dieses Gefühl tief in deinen Traum sinken. Jeder Atemzug bringt mehr Wald in dein Herz, und jeder Herzschlag schickt Dank an die alten Stämme. Du hörst vielleicht kein Wort, doch deine Seele versteht jedes Blatt im Wind. Ich erzähle weiter, damit Schlaf dich noch tiefer umarmt. In einem Sommer traf ein junger Hase eine uralte Eiche. Er war ängstlich, weil der Himmel voller Sterne so groß erschien. Die Eiche streckte leise einen Ast aus, der weich im Wind schwankte. Sie sagte: Nimm den Himmel nicht als Last, sondern als Decke. Dann fühlst du dich überall geborgen. Der Hase setzte sich unter die Krone, atmete langsam, schloss die Augen. Bald schlief er mit offenem Herzen, zufrieden wie ein Kind. Ich sehe dein Gesicht, Freund, und erkenne denselben Frieden. Dein Atem ist tief, regelmäßig, sanft. Die Glut malt ruhige Schatten auf deine Stirn. Über uns dreht sich der Himmel langsam weiter, wie ein stilles Rad. Jeder Stern ist ein leiser Wächter deines Schlafes. Ich lege 2 kleine Tannenzapfen neben dich. Sie sollen deine Träume behüten, wie Schalen aus Holz. Vielleicht hörst du im Traum das ferne Lied der Bäume selbst. Es klingt wie tiefes Summen, wie Herzklopfen der Erde. Lass es hinein, lass es wiegen,
Lass es trösten. Jetzt wird jedes Wort langsamer, jede Pause länger. Schlaf kommt, sanft, warm, sicher. Ich bleibe, höre, schütze, schweige. Die alten Bäume wachen, die Sterne lächeln, dein Herz ruht. Gute Nacht, lieber Wanderer. Träume tief, träume leicht. Und wenn der Morgen kommt, wirst du kraftvoll erwachen, doch erst nach langer, süßer Ruhe. Bis dahin schenkt dir die Nacht noch 100 weiche Atemzüge. Jeder Atemzug füllt dich mit warmer Stille, leichter als Nebel. Lass die Schultern sinken, lass die Stirn glätten, lass die Finger ruhen. Die Erde trägt dich, das Feuer wärmt dich, der Himmel deckt dich zu. Alles stimmt, alles fließt, alles schweigt, damit du lächeln kannst. Die Nacht legt nun ihren samtigen Mantel tiefer über den Wald. Das Feuer glüht sanft und malt goldene Ringe auf die Stämme. Du liegst ruhig, doch dein Herz lauscht noch den alten Geschichten. Ich flüstere weiter, damit Schlaf wie warmer Regen auf dich fällt. Hör nun vom geheimen Tanz der Tiere unter fernem Sternenlicht. In längst vergessenen Nächten trafen sich alle Waldwesen auf einer Wiese. Das Gras funkelte dort wie Tautropfen, obwohl kein Mond zu sehen war. Die alten Bäume öffneten ihre Kronen und ließen silbrige Samen schweben. Diese Samen tanzten langsam herab, wie Schneeflocken aus duftender Erinnerung. Ein stolzer Hirsch trat zuerst vor und neigte ehrfürchtig sein Haupt. Seine Geweihe leuchteten schwach, als besäßen sie eigene kleine Sonnen. Der Hirsch begann zu schreiten, langsam, würdevoll, Kreis um Lager. Ein junger Fuchs folgte ihm, leichtfüßig, mit wippendem, roten Schweif. Seine Augen funkelten neugierig, doch voller Respekt vor der stillen Nacht. Bald gesellten sich 2 Dachse, 3 Mäuse und eine lächelnde Eule dazu. Gemeinsam formten sie einen Ring, der leise im Rhythmus der Sterne pulsierte. Kein Wesen sprach, doch jedes Herz hörte die gleiche, sanfte Melodie. Diese Melodie stammte aus dem tiefsten Kern der Erde. Sie klang wie 2 langsame Trommelschläge, gefolgt von weiter, friedlicher Stille. Bei jedem ersten Schlag hoben alle Tiere ihre Köpfe voller Dank. Beim zweiten Schlag schlossen sie Augen und spürten Liebe im Boden. Die Samen der Bäume wirbelten höher, boten silbernen Staub wie sanften Schnee. Dieser Staub legte sich leuchtend auf Fell, Feder, Blatt und Moos. Alles funkelte, doch die Nacht blieb ruhig, nicht grell, nur warm. Schließlich senkte der Hirsch sein Haupt, beendete den Kreis und atmete tief. Dieses tiefe Atmen war das Zeichen, das Fest sei vollendet. Die Tiere verbeugten sich voreinander, dankten lautlos und glitten zurück in Schatten. Nur das Gras erzählte weiter, indem es leise im Wind schwang. Auch heute erinnert sich die Wiese, wenn Mondlicht weich über sie fließt. Vielleicht hörst du diese Erinnerung gerade, verborgen im Rascheln der Decke. Lass das Bild des Tanzes sanft in deine Traumwelt wandern. Jeder Schritt des Hirsches wird ein ruhiger Pulsschlag in deinem Herzen. Jeder Sprung des Fuchses streichelt deine Gedanken wie weiches Fell. Die Flügel der Eule fächeln kühle, klare Nachtluft über deine Stirn, und die leuchtenden Samen senken sich, wie kleine Sterne auf deinen Traum. Atme dieses Bild ein, halte es kurz, lasse es dann weich los. Deine Brust hebt sich, sinkt wieder, ganz im Takt der ruhigen Wiese. Spüre, wie jede Faser deines Körpers sich nun weiter entspannt. Ich lege vorsichtig einen letzten Funken Holz ins Feuer zurück. Die Glut übernimmt, flüstert leise. Alles ist gut. Schlaf entspannt. Mein Blick bleibt auf dir, während dein Atem tiefer und gleichmäßiger wird. Bald wirst du nichts mehr hören, außer Herzschlag und ferne Sterne. Ich lächle still. Danke dem Wald, danke der Nacht für Frieden. Jetzt schweigen Worte. Nur Ruhe bleibt
umhüllt dich wie sanfter Tau. Der Wind streicht sachte über das Feuer, trägt Funken himmelwärts. Fern antwortet eine zweite Eule mit einem sanftem, tiefem Ruf. Dieses Echo klingt wie ein Versprechen, dass alles bewahrt bleibt. So singst du tiefer, getragen von Klang, Licht, Duft und Freundschaft. Die Nacht beginnt, sich langsam zu lösen. Der Himmel bekommt einen Hauch von hellem Grau. Doch alles bleibt still und weich. Du liegst noch immer ruhig neben dem kleinen Feuer. Ich spüre deinen friedlichen Atem wie leichte Wellen. Jede Welle fließt ein wenig langsamer als zuvor. Das ist das Zeichen, dass Schlaf dich fest umarmt. Ich danke leise der Nacht für ihre Güte. Dann wende ich mich wieder dir zu. Freund, du hast gut geruht unter den schützenden Sternen. Bald kommt sanftes Morgenlicht zwischen die Bäume. Es wird wie ein stiller Vorhang die Dunkelheit ersetzen. Doch noch gehört jeder Augenblick der Ruhe. Ich spreche weiter in flüsterndem Ton, damit dein Traum sicher bleibt. Stell dir einen sanften Pfad aus goldenem Licht vor. Dieser Pfad führt langsam aus dem Dunkel in den jungen Tag. Er ist weich wie das Moos, das dich die Nacht getragen hat. Du gehst barfuß darauf, fühlst nur Wärme, keine Kälte. Jeder Schritt schenkt dir neues Vertrauen und leise Kraft. Vögel erwachen langsam, doch sie singen noch nicht laut. Sie flüstern nur kleine Töne, damit dein Schlaf nicht bricht. Ein zarter Wind bewegt die Blätter wie sanfte Hände. Diese Hände streichen über deine Stirn und beruhigen jedes Glied. Ich beobachte, wie sich deine Lippen zu einem kleinen Lächeln formen. Vielleicht träumst du gerade vom Tanz der funkelnden Tiere. Oder du wanderst mit dem jungen Fuchs entlang des stillen Bachs. Wo auch immer dein Geist schwebt, er bleibt sicher und frei. Langsam beginne ich das Feuer kleiner werden zu lassen. Ich verteile die Glut vorsichtig, damit nur weiche Wärme bleibt. Der Rauch steigt in dünnen Fäden und trägt die Nacht hinauf. Er flüstert dem Himmel, dass unsere Ruhe gelungen ist. Ich setze mich neben dich und lausche der letzten Dunkelheit. Sie klingt wie samtene Stille, tief und freundlich. Bald wird Vogelgesang diese Stille behutsam ersetzen. Doch noch brauchen wir keinen Klang außer Herzen und Atem. Ich spreche jetzt noch langsamer, lasse Pausen voller Weichheit. Jede Pause ist eine Tür zu tieferem Frieden. Wenn du hindurchgehst, findest du ein Zimmer aus Licht und Duft. Dort wartet eine Decke aus reiner Morgensonne auf dich. Sie legt sich bald über deine Schultern, doch ohne zu wecken. Ich verspreche, ich werde dich behutsam zurückrufen, wenn es Zeit ist. Bis dahin darfst du weiterschweben, tiefer als jede Wurzel reicht. Der Wald trägt dich, selbst wenn dein Körper längst erwacht. Er bewahrt ein Echo dieses Traumes in jedem Blatt. Wann immer du später zurückkehrst, flüstert das Echo dich wieder sanft an. Nun sinkt auch meine Stimme in fast lautloses Schweigen. Nur noch ein paar Worte trennen dich vom vollkommenen Traum. Atme tief, halte kurz, lass wieder los. Spüre, wie die Erde jeden Rest Spannung sammelt und fortträgt. Dein Herz pulsiert weich, stetig, sicher. Mit jedem Schlag gleitest du weiter in samtige Dunkelheit. Dort wartet nur Frieden, Wärme und grenzenlose Geborgenheit. Ich lächle, schließe selbst die Augen und höre dein ruhiges Atmen. Gemeinsam mit dem Wald atmen wir jetzt im gleichen, leisen Rhythmus. Kein Wunsch bleibt offen, kein Traum bleibt unbewacht. Die ersten hellen Streifen erscheinen, doch sie stören nicht. Sie legen sich nur wie sanfte Bänder um deine Träume.